Herzlich willkommen, meine Damen und Herren, zu einer weiteren Runde Cyberpunk 2077 mit mir, Super Peggy. Und wir befinden uns da weiters Mal in dieser wunderschönen Stadt namens Night City, wo es jetzt gerade Tag ist. Und wir hocken da gerade in meinem Apartment. Saftige Einzimmerwohnung, mega geil. Und jetzt widmen wir uns an der nächsten Mission, Nebenmission Beat unser Brett. The Glen. Begib dich zum Kampf in das Glen. Und das machen wir klar. Und schauen, was da passiert. Ich habe gehört, oder es ist angegeben, dass das eine ganz heiße Situation ist. Das bedeutet, es ist wirklich hart. Und, oh, Entschuldigung, excusez-moi. Ich würde sagen, man sieht sich. Ich würde sagen, man sieht sich dann dort. Und 3, 2, 1. Oh, Entschuldigung. Geht's Ihnen gut? Oh. Okay, gut. Und ich. Oh. Oh, Polizei. Oh! Oh, jetzt. Gut Nacht am 6. Okay, das gilt ernst. Entweder hau mit. Ah. Bist du Caesar? Bin zum Kämpfen hier. Das bin ich. Der ärteste Hijo de Puta im Glen. Und der mieseste Vater in Night City. Oh. Michaela, Baby. Ich Der weiß, hat den was Braten ich tue. im Ofen. Vertrau Hier mir. rede ich nicht. Erst verschwendest du ein Vermögen für Chrom und jetzt? Ach, ich gebe auf. Prügel ihm etwas Vernunft für mich ein, ja? Er hat eine Lektion nötig. Michaela! Michaela, warte, Gottverdammt! Hör zu, ich brauche Geld. Viel und schnell. Darum nehme ich nur ernsthafte Wetten an. Ich setze meinen Wagen. Leg die gleiche Summe Cash auf den Tisch oder vergiss es. Was ist denn das Gut, für ein Karte? Details. Was für ein Auto? Ein Schmuckstück, aufgemotzter Vintage 2056er. Nur 32.000 Kilometer drauf. Keine Dellen, keine Kratzer. Geklaut? Nein, absolut nicht. Ist sauber. Hast mein Wort. Ja, Hör die zu. sollte ich glauben, oder was? Verschwende nicht meine Zeit, wenn du kein Interesse hast. Zeit ist Geld und bei mir ist Oh. beides knapp. Worauf wartest du denn? Ja gut, dann machen wir das Gut, klar. ich setze den Wert ein. Deal? Deal. Auf geht's. Das wäre jetzt natürlich geil. Ist das jetzt die Bloße Ecke, Kiste? klar? Zieh dir keine Ist das jetzt die Morgenbrille oder Kiste, die ich mach dich gewinnen aus dem Arsch. Hörst du? Klar. Ja gut, was geht ab, wenn wir jetzt da miteinander schlägeln? Der letzte Typ mich mit Longspurs überraschen wollte. Egal. Bist du bereit? Oh, jetzt geht's ernst. Holy shit. Ja gut, dann wünscht mir Glück. Ich gebe alles. Yep. Bereit für den Kampf. Sei vorsichtig. Oh, Ich mach ernst. Scheiße. Bam. Holy shit. Du kleiner Kerl. Jump and roll! Oh! Oh, das war jetzt aber gut gewesen, hä? Weil das Nahkampfsystem so wunderbar. Wow! Wo so mega gut ist. Okay. Mythisch! Ich glaube, du hast genug, was? Hä? Ja. Naja, bin jederzeit für eine Revanche What? zu haben. Kann die Eddies gut gebrauchen. Vor allem jetzt. What the fuck? Ich check es nicht. Ist es das jetzt schon gewesen? Nein. Habe ich jetzt gerade irgendwie die 4000 Stutz? Ja, gute Nacht. Was zum Teufel, Alter? Gut, ich setze den Wert ein. Deal? Sei vorsichtig. Ich mach ernst. Ich check das Nahkampfsystem nicht, das ist ja zum Kotzen. Hiss die Alte! Bam, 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 bam! Der kann ja gar nichts! Ich will das Auto! Ich will das Auto! Oh! glaube, du hast genug, was? Habe ich jetzt gerade im Ernst? Alter Falter, ich habe da jetzt 8000 Stutz verlochen. Ist ja zum Davonlaufen. Ich habe das Gefühl, ich verwünsche nur Scheissmissionen heute in der heutigen Folge. Kann das sein? Wow. Wow. So, gut. Ja, guten Tag und was zum Teufel ist denn jetzt da los? Ich habe einen einfachen Auftrag für dich. Du musst jemanden umlegen, der normale Oh boy, und leistende Leute oh boy. aushält. Ja, guten Tag und herzlich willkommen Und ist ein zerrissenes Aas. Mehr Infos zu für dich einer neuen Folge Cyberpunk 2077. Ich habe keine Ahnung, wieso dass die mich jetzt da gerade angreifen, aber anscheinend haben sie gar keinen Bock auf mich. Das ist schon mal ein richtig schönes Empfangskomitee, das da. Es gab ein Problem, du hast es gelöst. Ich bin zufrieden. Was laberst du da eigentlich über meine? Ich bin da voll im Krieg hinein. Das war kurz und intensiv gewesen und es tut mir sehr leid, dass ihr das nicht überlebt habt, aber ich bin. Komm, wir befinden uns schon in der nächsten Mission. Die heißt Big in Japan. Finde und öffne Behälter, auf dem No Future steht. Ah, okay. Das ist in dem Fall so eine kleine Suchaktion, wo wir müssen Sachen finden. Und das machen wir in dem Fall jetzt. No Future, hä? Ich frage mich, ob wir dann da auch in die Häuser reingehen. Oder eher nicht. Ihr seht oben rechts den Bereich, wo vorgesehen ist, um die zu suchen. Oh, das ist verschlossen. Wahrscheinlich habe ich jetzt schon etwa 10 von denen übersehen. Das ist aber kein Problem. Finde und öffne Behälter. Also das sind dann mehrere Stück. So, mal schauen, was da so abgeht. Ah, grüezi miteinander! Das ist so eine ein bisschen abgefuckte Spielhalle. Vielleicht sind es auch Graffiti. Oh, steht da No Future. Alter! Herrgott, meine, bin ich erschrocken. Sieht mitgenommen aus. Aber er lebt. Mal sehen, was Dennis. Zu sagen hat. Ja gut, du, Hey, wie läuft's? Hast du das Paket? Ich hab's. Er sieht ein bisschen mitgenommen aus. Okay. Aber okay. Was jetzt? Ich habe ein Auto bereitgestellt. Leg den Mann in den Kofferraum und fahr Richtung Northside. Die Adresse ist im GPS. Okay. Alter, verschreckst mich so. Pass auf die Tigers auf. Wir haben's auf deinen neuen Begleiter abgesehen. Moment mal, was? Legt der Wichser einfach auf. Ja gut, grüezi, ich bin vom Rettungsdienst. Keine Angst, ich nehme sie mit. Oh, das ist so eine Liebesstory. Du bist bei mir im Arm gelegen. Wir haben die schöne Aussicht genossen am Strand. Oh nein, Titi. Und wir haben uns geküsst. Okay. Ja gut, bist ziemlich schwere Sicht. Oh, okay, ich verstehe. Da hat jetzt überall so komische Leute unterwegs, wo mir den wollen abschnecken. Aber natürlich bin ich zu smart. Und jetzt schauen wir mal, wo es noch mehr hat von denen. Es könnte natürlich sein, dass die überall ums Eck sind und sich verstecken. Wo? Oh. Ich hoffe nicht, dass du ein Teil. Okay. Oh, okay. Okay, gut. Ich glaube, wir nehmen nicht die Stege, sondern wir gehen da. Okay, wir gehen da durch. Okay, das ist auch nicht. Ja, super. Und was soll ich denn machen, wenn jetzt die. Oh. Oh! Ja, Entschuldigung, ich muss da durch. Achtung! Entschuldigung. Ja, kein Problem. Lassen Sie uns bitte durch. Nein, das wird nichts. Ich lege sie schnell da an. Machen Sie sich's bequem. So machen wir die klar. Okay. Oh Gott. So machen wir das klar. Dann mal. Weißt du, wie wir das jetzt machen? Wir klären das jetzt im schönen Nachkommen, wenn wir unser Leben da. Zack, weg mit diesen blöden Tieren. Leck, das ist Eis. Eis! Direkt. Leck, Peter. Die, die es nicht vertragen, machen die Augen zu. Es gibt Pockets mit Hörnli. Ja gut. Da funktioniert das Cortana wenigstens. So, Mikro. Oh! Oh, ey. Sieht ein bisschen übel aus, das Ganze da. Oh, ja was? Jetzt haben wir noch Bullerei am Hals. Haben wir Bullerei am Hals? Aber sicher nicht dein Ernst. Ah, kann man da einmal in Ruhe eine Mission machen? Verdammt! Ich weiss nicht, wie gut das passiert ist, dass wir jetzt da Probleme mit der Polizei anfangen. Am besten warten wir schnell ab. Und kaufen uns ein Bifi-Würstchen. Na gut. Ich warte schnell da. So sieht das aus im Jahr 2077. Da liegen wir schon mit der VR-Brille auf der Straße umeinander. Also ich freue mich. Oh, schon wieder so eine Drohne. Was soll das? Ich will doch jetzt keinen Stress mit der Bulle. Na super, jetzt kommt die Polizei. Es wird immer schlimmer. 4 Sterne, ja gute Nacht. Okay, weißt du was? Bleiben Sie da. Und rühren Sie sich nicht vom Platz. Oh, das ist kein gut. Das ist nicht gut. Oh mein Gott. Das ist jetzt nicht so verlaufen, wenn ich mir das gedacht habe. Und wir probieren es nochmal. Oh. Ja, nein! Ja, super gemacht. Super gemacht! Ah, das schießt mir jetzt an. Komm weg, du dumme Sieg. Keine Nerven. Das machen wir ganz entspannt. Die Idioten können nicht schiessen. Die sind aber schon ein bisschen unfähig, gell? Tschüss! So macht man das. Da haben wir gar keine Nerven da. Leck du mir, was ist das für ein schwarzer Fiat Punto? Schinderio! Ja, in den Kofferraum rein. Ja, rein mit dem Sicht und weg. Man sieht sich! Schöne!